Wir sind ja ständig in Organisationen unterwegs. Bei der Arbeit, in der Uni, im Sportverein. Aber mal ehrlich, haben Sie schon mal wirklich darüber nachgedacht, was da hinter den Kulissen abläuft? Nach welchen unsichtbaren Regeln das alles funktioniert? Genau das machen wir heute. Wir werfen einen Blick in den Maschinenraum. Kennen Sie das? Man hat ein Team, super Leute, super Ideen und trotzdem kommt irgendwie nichts dabei raus. Und dann gibt es andere Teams, die schaffen eine unglaubliche Sache nach der anderen. Woran liegt das? Die Antwort ist oft nicht das Was oder das Wer, sondern das Wie. Wie sind sie organisiert? Das ist der springende Punkt. So, hier ist unser Fahrplan. Wir schauen uns erst an, was eine Organisation überhaupt ist. Dann begleiten wir eine Firma bei ihren typischen Wachstumsschmerzen, schauen uns eine fundamentale Debatte an, tauchen dann unter die sichtbare Oberfläche, zoomen rein in die Teams und schauen uns an, warum sie manchmal auch grandios scheitern. Also fangen wir mal ganz von vorne an. Um eine Organisation zu verstehen, muss man wissen, dass sie quasi 3 verschiedene Gesichter hat. Je nachdem, welches man sich ansieht, erkennt man etwas völlig anderes. Das erste Gesicht ist die institutionelle Sicht. Hier lautet die Frage: Wer sind wir? Man betrachtet die Organisation als eine Art lebendigen Organismus, eine soziale Gemeinschaft mit einer eigenen Kultur, eigenen Werten, einer gemeinsamen Identität. Das ist der soziale Klebstoff, der alles zusammenhält. Das zweite Gesicht ist praktisch das genaue Gegenteil. Hier lautet die Frage: Wie kriegen wir das am effizientesten hin? Das ist die instrumentale Sicht. Die Organisation als Maschine, als reines Werkzeug, Organon auf Griechisch. Hier geht es nur um Regeln, Prozesse, Strukturen. Alles ist auf maximale Produktivität ausgelegt. Und dann gibt's noch das dritte Gesicht, die funktionale Sicht. Hier ist die Frage: Was tun wir da eigentlich die ganze Zeit? Hier ist Organisation keine Sache, sondern eine Tätigkeit, ein Verb. Es ist der ständige, nie endende Prozess, Ordnung ins Chaos zu bringen, Komplexität zu bändigen und Abläufe zu gestalten. Das Organisieren an sich. Okay, stellen wir uns jetzt vor, unsere Organisation wird geboren. Am Anfang ist alles ganz einfach, aber dann fängt sie an zu wachsen. Und mit dem Wachstum, da fangen die echten Probleme an. Das hier ist sozusagen der klassische Lebenslauf. Es beginnt in der Pionierphase, wo der Gründer alles im Blick hat. Aber dann geht's los. Expansion, neue Produkte, die Komplexität explodiert förmlich. Und das führt fast immer zu einer Krise. Aber, und das ist der entscheidende Punkt, diese Krisen sind notwendig. Sie zwingen die Organisation, sich neu zu erfinden und zu wachsen. Im Herzen dieses Wachstums tobt ein ewiger Kampf, ein ständiges Tauziehen. Auf der einen Seite brauchen wir Stabilität, klare Regeln, Planbarkeit, Effizienz. Auf der anderen Seite brauchen wir Flexibilität, um schnell auf Neues reagieren zu können. Das Dilemma ist: Zu viel Stabilität macht uns zum starren Dinosaurier. Zu viel Flexibilität führt ins absolute Chaos. Die ganze Kunst ist es, die richtige Balance zu finden. Und diese Suche nach Balance führt uns direkt zur nächsten großen Frage. Wo werden die Entscheidungen getroffen? Alles an der Spitze? Oder draußen bei den Teams, die die eigentliche Arbeit machen? Das ist das ewige Pendel zwischen Zentralisierung und Dezentralisierung. Die Idee, alles zu zentralisieren, ist ja erstmal verlockend. Man kann Kosten sparen, alles standardisieren, man hat die Kontrolle. Klingt gut, oder? Aber der Preis ist hoch. Die Organisation wird unglaublich langsam. Die Führungsetage ist permanent überlastet und die Entscheidungen werden oft meilenweit von der Realität und vom Kunden entfernt getroffen. Die Alternative: Wir dezentralisieren. Wir geben die Macht an die Teams ab. Die sind ja eh näher dran, können schneller reagieren. Das motiviert die Leute und macht die Firma wendiger. Aber auch hier gibt es eine Kehrseite. Die Gefahr von Doppelarbeit und Chaos steigt. Es ist und bleibt ein ständiger Kompromiss. Es gibt keine perfekte Lösung. So, und jetzt wird's richtig interessant. Bisher haben wir über die sichtbaren Strukturen geredet, über die offiziellen Pläne. Aber das ist ehrlich gesagt nur die Spitze des Eisbergs. Das, was eine Organisation wirklich antreibt, liegt im Verborgenen. Das Eisbergmodell kennt ja jeder und das passt hier einfach perfekt. Der kleine Teil, den man über Wasser sieht, das ist die formale Organisation. Aber der riesige, unsichtbare Teil darunter, das ist das, was wirklich zählt. Über Wasser,
Da haben wir die rationale, geplante Welt, Organigramme, Stellenbeschreibungen, offizielle Prozesse. Alles, was man in ein Handbuch schreiben kann. Das ist auch das, woran meistens herumgedoktert wird, wenn mal wieder eine Reorg ansteht. Aber hier unten, unter der Oberfläche, da spielt die eigentliche Musik. Die gelebte Kultur, die echten Machtverhältnisse. Wer mit wem kann, Vertrauen, Motivation, all die ungeschriebenen Gesetze. Diese informelle Seite entscheidet darüber, wie Arbeit wirklich erledigt wird. Und wer das ignoriert, dessen Veränderungsprojekte sind von vornherein zum Scheitern verurteilt. Okay, zoomen wir noch eine Ebene tiefer. Weg von der ganzen Organisation, rein in ihren Maschinenraum, die Teams. Wie wird aus einem zufälligen Haufen Leute eigentlich eine Einheit, die wirklich was auf die Kette kriegt? Jedes Team macht diese Entwicklung durch, da könnt ihr sicher sein. Denkt mal an euer letztes Projekt. Am Anfang die Forming-Phase. Alle sind höflich, man beschnuppert sich. Dann kommt unausweichlich die Storming-Phase. Die erste Harmonie ist weg, es gibt Konflikte, Machtkämpfe. Ziemlich anstrengend. Wenn das Team das übersteht, kommt das Norming. Man einigt sich auf Spielregeln, findet einen Rhythmus und erst dann, wirklich erst dann, kommt man ins Performing. Dann fließt es und die Energie geht voll in die Aufgabe. Aber Achtung, genau diese soziale Dynamik, die Teams so stark macht, hat auch eine richtig dunkle Seite. Sie kann dazu führen, dass kluge Leute gemeinsam katastrophale Entscheidungen treffen. Man nennt das Groupthink. Das passiert, wenn der Wunsch nach Harmonie in der Gruppe wichtiger wird als die Wahrheit. Keiner will der Spielverderber sein, also werden Bedenken einfach runtergeschluckt. Man nickt mit, um den Konsens nicht zu gefährden. Das Ergebnis? Historische Fehlentscheidungen, vom Challenger-Unglück der NASA bis zur Schweinebucht-Invasion. Und ganz eng damit verwandt ist der sogenannte Group Shift. Das ist die Tendenz, dass Gruppen viel extremere und riskantere Entscheidungen treffen, als es jeder Einzelne für sich tun würde. Die Verantwortung verteilt sich gefühlt auf alle, man stachelt sich gegenseitig an und plötzlich ist eine riskante Idee gar nicht mehr so verrückt. Und das alles bringt uns zu einer letzten, entscheidenden Frage für unsere Zukunft. In einer Welt, in der künstliche Intelligenz immer mehr der formalen, sichtbaren Prozesse übernimmt und Teams oft nur noch virtuell zusammenarbeiten, wird dann nicht der unsichtbare Teil des Eisbergs, die Kultur, das Vertrauen, die echten menschlichen Beziehungen das Einzige, was am Ende wirklich noch den Unterschied macht? Denkt mal drüber nach.